Lachen macht das Leben. Herzlich willkommen zur Theaterstadtzeit. Das ist nicht zu fassen, das sage ich dir. Das ist ja nicht zu glauben. Hört einmal das an, was dieser Schmierfink wieder in seinem Parteiplackel über mich schreibt. Ja. So hat dieser feine Herr, der sich seit der Zusammenlegung der beiden selbstständigen Gemeinden Klein- und Großknippelsbrunn und sich Bürgermeister von Großknippelsbrunn nennt, keines seiner zahlreichen Wahlversprechungen in die Tat umgesetzt. Wo steht, um ein Beispiel zu nennen, das seit Jahren versprochene Hallenbad, Herr Xaver-Huber? Und wo die Mehrzweckhalle, Herr Xaver-Huber? Ne? Schreibt der Kerl einfach über mich. Ne? Richtig, Herr Xaver-Huber. Was? Wo steht denn das Hallenbad und wo die Mehrzweckhalle? Mein Lieber, in dem Punkt hast du deinen Mund schon sehr voll genommen. Natürlich. Fall mir doch du auch noch in den Rücken. Du kennst genau die finanziellen Verhältnisse unserer Gemeinde. Ja? Na ja, aber du verstehst sowieso so wenig von Politik. Ja. Ja. Sehr wenig. Aber mir klang das, was ich weiß. Was ich weiß. Du weißt genau, unsere Gemeindekasse ist leer. Ja. Und wenn es eine Steigerung für leer geben würde, dann wäre unsere Gemeindekasse genau das richtige Wort. Ne? Außerdem, das möchte ich hiermit festlegen, Ja. diese Grundstücke, das heißt diese beiden Sachen hier, die sind vor 10 Jahren die Grundsteine bereits gelegt worden. Ne? Ja. Von dieser Halle und von dem Bad. Ne? Ja. Mein Gott, na, da ist doch schon lang Gras drüber gewachsen. Da sind Sie ja ein Großmäher kaufen, dann sehen Sie es wieder, ne? Ja. Falls das überhaupt noch mal gebaut werden sollte. Was? Ja, und dann weiß man ja gar nicht, ob du dabei noch Bürgermeister von Knippelsbrunn bist. Wieso nicht? Wieso nicht? Ja, du, die letzte Wahl ist schon sehr knapp ausgegangen, mit nur einer Stimme Mehrheit. Aber es ist gell? Mehrheit hin, Mehrheit her. Ja. Auch der große Adenauer hat nur mit einer Stimme Mehrheit den Bürgermeister in Köln geschafft. Oh ne? mein Gott, na der Adenauer. Ja. Und du, kleiner Gemeindebürgermeister, du wirst dich doch nicht mit dem großen Adenauer vergleichen wollen. Lachen ja die Hähner. Hähner lachen nicht, die gackern. Ja. Tatsache ist, dass ich Bürgermeister geworden bin. Und da kann auch dieses ganze Geschmiere von meinem Kontrahenten, von dem Balduin Hinterhofer, kann mich gar nicht ärgern, ne? Dieser Rahmdackel von einem möchtegern Politiker. Es fragt sich ja nur, ob sich dieser Rahmdackel auch von dir zerreißen lassen darf. Was? Der Balduin war nämlich immer schon der Stärkere von euch zwei. Ach, ja. Froni, Ja. was sollst du? Am liebsten ein Hels. Ich hab nicht gefragt, was du saufst, ich hab gefragt, warum du säufst. Ich seufz ja gar nicht. Natürlich säufst du und ich weiß auch, warum du säufst. Und? Weil es heute nicht überwinden kannst, dass der Balduin Hinterhofer seiner Fanny den Vorzug gegeben hat vor dir. Ne? Okay, lass doch die alten Geschichten. Sind ja schon gleich 30 Jahre her. Ja. Und dann war nie was Ernsthaftes Ja. zwischen dem Balduin und mir. Ein paar Mal sind wir halt ausgegangen. Ja, und dann heimgegangen. Ach, ist ja doch gar nicht wahr. Naja, das Wort in eine Brücke, weil ich ging nicht drüber. Ne? Denn wie ich dich geheiratet habe, warst du nicht mehr unschuldig. Gell? Also, das ist doch das Letzte. Ja. Auf alle Fälle war ich unschuldiger wie du. Du bist ja seinerzeit einer jeden nachgelaufen, den ich gerade wie Frankensteins Tochter ausgeschaut hat. Ja. Aber schöne Zeit war das, mein Gott. Bin ich die Madel noch gelaufen. Ich bin ja so gesaust, dass ich hinten dran war. Ja, woher willst denn du das überhaupt wissen, ha? Weil du damals so gut angefangen hast. Ja. Aber du hast sehr stark nachlassen. Wer fährt schon gern mit einem alten Auto? Ne? Weißt du, gell? Jetzt klang's mir. Was denn? Mein Lieber, du, denk lieber an die Wahl, dass es auf jede Stimme ankommt. Ja. Es könnte leicht sein, dass ich den Balduin Hinterhofer als Bürgermeister wähle, Du. wenn du nicht sehr nett zu mir bist. Nett?
Ich bin immer nett zu dir. Jeden Tag, jede Woche, Monat für Monat, Jahr um Jahr. Wer hat dir denn an deinem Muttertagstag den größten und schönsten Rosenstrauß gekauft? Das war doch ich. Hast du? Eben. Vor 25 Jahren. Wie unsere Tochter auf die Welt gekommen ist. Ist das schon so lange her? Oh ja, das ist schon so lang her. Und seitdem hast du nur noch deine Politik im Kopf. Du vergisst ja ganz, dass du auch noch eine Familie hast. Na. Wann zum Beispiel? Wann beispielsweise hast jetzt du das letzte Mal an unseren Hochzeitstag gedacht? Jeden Tag, wenn ich dich sehe. Und wann ist unser Hochzeitstag? Na, das weiß ich zum Beispiel einmal ganz genau. So. Zwischen dem 1. Januar und dem 31. Dezember. Heut ist er. Halt? Ja. Da siehst du, wie gut, dass ich geschätzt habe, ne? Du trauriges Abziehbild von einem Mannsbild. Und so denn? Genau heute vor 25 Jahren habe ich doch den größten Fehler in meinem Leben gemacht. Nein. Und zwar, dass ich dich geheiratet habe. Nein, wirklich nicht. Dann muss ich dir heute noch gratulieren zu diesem Entschluss. Und meine Blumen sind ja auch schon angekommen, die ich dir zu deinem Ehrentag schicken hab lassen. Ne? Also lass du bloß die Blumen stehen. Was denn? Mein lieber, du scheinheiliger Florian, du. Ja? Von wegen schicken lassen. Ja. Selber haben wir's gekauft wie immer. Wo hast denn du das Geld her, sag einmal? Schmuggelt. Ja. Da muss ich, glaube ich, in der Nacht ein bisschen besser auf mein Geldbeutel aufpassen. Ha? Das ist doch gar nicht wahr. Oh, Auf alle Fälle habe ich mir die letzten Jahre meine Blumen zum Hochzeitstag immer selber gekauft. Nur ein einziges Mal habe ich es geschenkt gekriegt und das war ein reiner Zufall. Was denn? Was war denn das für einer? Wird deine Wiederwahl zum Bürgermeister und unser Hochzeitstag auf denselben Termin gefallen sein. So. Sonst hätte ich nämlich da auch keinen Glück. Ja, das musst du verstehen, Froni. Ein Bürgermeister hat auch andere Dinge im Kopf, oder? Selbstverständlich. Alles andere, nur nicht die eigene Frau. Nein. Mein Gott, na, warum muss ich auch einen Politiker heiraten? Hätte so viele anständige Männer kriegen können. Sehr richtig. Ich hab dich ja immer davor gewarnt, diesen aufgeblasenen Wichtigtuer zu heiraten. Noch dazu einen aus Großknippelsbrunn, wo's um 10 Uhr auf die Nacht die Fußwege hochklappen, damit sie das Pflaster schonen. Meine geliebte Schwägerin, du hast mir gerade noch zu meinem Glück gefeiert, gell? Das sag ich. Ja, das weiß ich doch. Ja, ich weiß doch, wie sehr du dich freust, wenn ich euch besuche. Ich bin wahnsinnig. Geil. Ich küsse jeden Tag die Türe, wenn du hereinkommst und streiche die Schwelle, wenn du wieder hinausgehst. Überschlag dich nicht, ja? So blöd wird es sein, bring mir's Knack wegen dir. Das war eine gute Idee. Ja. Übrigens, mein herzliches Beileid, gell? Zu was denn? Hast du nicht heute vor 25 Jahren dieses riesen Rindviech da geheiratet? Geh da, hallo. Ja, du wirst doch nicht glauben, dass ich dir dazu noch gratuliert. Ha, das fällt mir nicht im Traum ein. Mein Gott, na, müsst ihr euch hier schon wieder so Nettigkeiten an den Kopf schmeißen. Kaum seid ihr ein paar Minuten beieinander, geht das schon wieder los. Tja, mei, das ist halt einfach einmal so. Wenn eine gebildete Dame, jawohl, Dame, aus Kleinknippelsbrunn und ein solches Subjekt aus Großknippelsbrunn zusammentrifft, ja, da muss man doch sofort die geistige Überlegenheit demonstrieren. Geistige Überlegenheit? Ja, da sie nicht lacht, wie unser lieber Herrgott den Verstand verteilt hat, da habt doch ihr euch vergessen zu melden, oder? Ihr dürft doch froh sein, dass ihr nach Kleinknippelsbrunn gekommen seid. Ich will nichts mehr hören, gell? Das ist ja nicht. Wo wir ein Hirn haben, da habt ihr doch hier einen Tomatenketchup drin, oder? Das ist ja gut zu wissen, Was? wie du über deine Gemeindemitglieder denkst. Ja? Ach, da wird sich aber der Balduin Hinterhofer, dein politischer Gegner, sehr freuen, wenn ich ihm das erzähle. Na ja, und so. dann kannst du dir an alle 5 Finger abzählen, wie die nächste Wahl ausgeht. Ich konnte sowieso nicht verstehen, wie dir nur ein einziger aus Kleinknippelsbrunn eine Wählerstimme gegeben hat. Eins ist sicher,
Meine Stimme wirst du niemals erhalten. Und dann passt doch verdammt nochmal, brauchst doch nicht. Ich werde doch so auch wie der Bürgermeister. Na, du täuschst dich. Warum? Ich behalte sie nicht. Ja? Nein, ich gebe sie dem Baldo in Hinterhofen. Ja, gib's ihm doch. Das ist ein Mann. Das ist ein Schmarrn. Ja, außerdem wäre mir der Schwager auch lieber gewesen, sag ich dir gleich. Noch dazu, wo er aus Kleinknippelsbrunn ist. Ja, dann wären wenigstens wir Kleinknippelsbrunner unter uns geblieben. Seht Sie, jetzt hörst du aber auf, gell? Ja, ihr dürft sich ja vonschreiben, dass ihr zu uns Großknippelsbrunner gekommen seid. Wer hat euch denn Kultur beigebracht? Ja doch ich, euer Bürgermeister. Kultur! Ja. Dass ich nicht lach, bevor die zwei Orte zusammengekommen sind, hast doch du das Wort Kultur überhaupt nicht kennt. Da wirst du aber täuschen. Nein, mein lieber Schwager, da hast doch du Shakespeare für eine abgestandene halbe Bier gehalten. Was? Ja, für so blöd brauchst du nicht halten, dass ich nicht weiß, dass Shakespeare kein abgestandenes Bier ist, sondern ein Zitterspiel aus dem Allgäu. Jetzt hört's aber auf mit dem Blödsinn, gell? Was? Da kriegt man ja direkt Magenkrämpfe, wenn man euch zuhorcht. Also wenn ich mit dem verheiratet war, hätte ich auch Magenkrämpfe. Seht Sie, jetzt ist aber Schluss. Gell? Hab mir so gefreut heute auf einen Familiennachmittag. Ja. Und was macht ihr zwar? Ihr euch darum, in welchem Ortsteil die intelligenteren Leute leben. Nein, mein Liebe, da brauchen wir überhaupt gar nicht streiten. Das weiß ich selber. Ich Sie. Also gut, bitte. Was? Dann sag ich ab sofort kein Wort. Oh, das wäre das 8. Weltwunder. Jetzt komm, geht's weiter. Jetzt sitzt euch her. Jetzt gibt's einen Kaffee und eine Kuchen habe ich auch schon gebacken, Die gell? Blumen dürre weg, sonst nimmt sie es wieder mit. Er schafft nicht. Und wenn es einen Kaffee gibt, was hast du denn für einen Kuchen? Hoffentlich ja keinen Käsekuchen zu Ach, machen. woher denn? Also ich bin sicher, dass es einen Rhabarberkuchen gibt. Wieso Rhabarberkuchen? Zum Anlass eures Hochzeitstages kann der Kuchen gar nicht genug sauer sein. Ja, sie gibt keine Ruhe nicht. Sie gibt keine Ihr seid Ruhe. miteinander. Ja, was sind da meine hellen blauen Augen? Ja, den kenne ich doch. Okay. Der kommt mir doch bekannt vor. Hey Papa, jetzt tu halt nicht so, freilich kennst du ihn. Was? Das ist ja schließlich dein Patensohn und wird auch bald dein Schwiegersohn sein. Was wird der? Dein Schwiegersohn. Hast du neuerdings Radieserl in die Ohren? Seine Sophie? Radiesel in die Ohren und Stroh im Kopf. Eine typische Großknippelsbrunner Mischung. Halt doch du, dein Paten, du Nebelkrähe, du, das... Was? Ja. Was sagst du zu mir? Nebelkrähe? Ja? Ja, was putzt du denn du ein, du Großknippelsbrunner Honigkuchen? Lass mal mal Ruhe. Aber jetzt ist Schluss, gell? Ihr Gesamtknippelsbrunner Rindviecher. So setzt ihr euch alle zwei vor die Tür. Sind Stuhl draußen? Ich muss sagen, bei euch geht's zünftig zu. Da fühle ich mich wieder heim. Ja, das ging mir gerade ab, dass du dich bei mir zu Hause fühlen würdest. Ah, da schau her. Jetzt hat er mich doch kennt. Natürlich habe ich dich kennen, den Sohn eines Mannes, den ich in kürzer Zeit vor Gericht schleppen werde. Und Schmerzensgeld in Höhe, Millionenhöhe verlange. Und ausgerechnet du setzt eine Schwelle über meinen Fuß. Umkehr natürlich. Warum sollte er denn das nicht tun, Papa? Was können denn wir zwar dafür, wenn ein Tommy sei und du politische Gegner Was seid? heißt ja politische Kinder? Wir sind Todfeinde. Und wenn es nicht verboten wäre, würde ich ihn heute noch zum Tunnel fordern. Zu was? Zum Tunnel. Weißt du, was das ist? Wenn man reinfährt, wird es dunkel, wenn man rauskommt, wird es hell. Claudia, dein Vater meint natürlich du. Ja. Aber du kennst ja das geistige Niveau der Großknippelsbrunner. Die haben doch einen Kopf nur auf, damit sie die Ohrwaschel nicht in der Hand drum brauchen. Was? Außerdem müssen sie ja wissen, wo sie eine Happy reinschirmen können. Na, also ich kann mir das nicht mehr mit anhören. Ich gehe. Ich verlasse dieses Haus und komme nie mehr wieder. Bitte keine leeren Versprechungen, gell? Das sind diesmal keine leeren Versprechungen. Diesmal gehe ich wirklich. Ja. Ich packe jetzt meine Koffer und gehe zu meiner Mutter zurück. Roni, ja, bist du schon lang gestorben? Ja, das Vielleicht geht's dir das. Pass auf.
Und wenn in diesem Hause jemand gehen muss, dann ist er das. Ja. Er ist nämlich der Unruhestifter. Ich kann gar nicht verstehen, wieso du das überhaupt so lange mit diesen Menschen ausgehalten hättest. Ich bin mit ihm verheiratet, weil ich hätte ihn ja schon lange auf den Mond geschossen. Aber bitte, da werden sie ihn auch nicht brauchen können, weil er dann nämlich die Mondkeime keine Milch mehr geben. Jetzt holst du mal den Backen. Aber du bist schon nicht besser, gell? So ist es. Ich? Ja, du? Ausgerechnet ich. Also, es ist ja nicht zu fassen, gell? Wo überhaupt noch niemals, nicht nur ein böses Wort über meine Lippen gekommen ist. Jetzt lachen wir aber dann tot. Dann darfst endlich mal was Vernünftiges. Du, Claudia, ich glaube immer mehr, dass wir da ungelegen kommen. Es ist gescheiter, wir gehen wieder. Hallo, Moment einmal. Du kannst schon gehen, aber sie bleibt da. Ne? Papa, Was? ich lass mir doch von dir nicht mehr sagen, wann ich gehe darf und wann nicht. Ich bin schließlich alt genug. Ich weiß selber, was ich zum Tor habe. Na, das weißt du anscheinend nicht. Sonst würdest du mir nicht zumuten, hier mit ihm dieselbe Luft atmen zu müssen. Ne? Dann halt's halt an. Also, jetzt pass auf. Ich kann mich erinnern, vor einigen Jahren, als du mit dem Balduin Hinterhofer noch gut befreundet warst. Ja. Ja, da hast du selber den Tommy übers Taufbecken gehalten. Und da hätte ich schon fallen lassen sollen. Ne? Ja. Ne? Sonst käme meine Tochter nicht auf diese blöde Idee, diesen Mann auch noch zu heiraten. Ne? Und ich werde doch nicht zumuten, dass ich mit einem Balduin Hinterhofer an einem Hochzeitstisch zusammensitze. Da wäre man von der Suppe schon schlecht, wenn ich den sein blödes Gesicht anschauen würde. Papa, dass das nicht passiert, werden wir dich halt einfach zu unserer Hochzeit nicht einladen. Ja, aber dass die stattfindet, ist für uns sicher, gell? Auch ohne deinen Segen. Bitte? Meinen Segen habt's, Kinder. Ja. Und meine natürlich auch, gell? Dann könnt ihr euch was kaufen davon. Also meinen Segen kriegt ihr nicht. Ne? Papa, wir brauchen auch gar nichts von dir. Wir sind sich alt genug. So? Ja, und wir wissen selber, was wir zum Tor haben. So ist es. Lass ihn doch sitzen auf seinem Geld, diesen alten Geizgraben. Außerdem brauchst du gar keine Angst haben. Ihr habt immer noch eure Tante Zelzi. Und von mir kriegt ihr ein wunderschönes Hochzeitsgeschenk. Ein Teeseier für 100 Personen, ja. Den haben wir vor 25 Jahren gekriegt von dir. Also mit dir unterhalte ich mich doch überhaupt gar nicht mehr, du aufgeblasener Gartenzwerg. Was du. will ich, ha? Missgönnt, der seiner einzigen Tochter aus politischen Motiven die Heirat. Weißt du, was du ich sag? Ja. Dir müssen's doch ins Hirn Sag's ja nicht aus. geschiedene Leute am ab sofort. Oh, lieber Gott, ich danke dir. Was sagen eigentlich deine Eltern zu dieser blödsinnigen Idee von euch zwei, ha? Ja, die Mama bringt's dem Papa gerade im Moment schonend bei. Was? Ja. Man kann über alles in Ruhe reden. Reden, jetzt wird nichts mehr geredet, jetzt wird gehandelt. Oder meinst du, ich möchte eines Tages einen Enkel in den Armen halten, der diesem Abziehbild von einem Bürgermeister gleich schaut? Ja, du Depp, du Blätter, dass du schöner bist, ha? Schau dir mal in den Spiegel ein, was da rausschaut. Wenn hier irgendwann riecht, dann bin ich das. So, und ich gehe jetzt. Ich kann mir das nicht mehr mit anhören. Ja, dann lass dich nicht aufhalten. Ja, sowieso nicht. Also bitte, meine Herren, gell, nur keinen Streit vermeiden. Jetzt ruhig weiter. Aber man kann alles in Ruhe bereden. Nein, Mama, das kann man anscheinend nicht. Weil von denen zwei, da spinnt einer mehr wie der andere. Was? Gell, ich komm mir vor wie im Mittelalter. Aber das eine sage ich euch. Die Claudia und ich, wir sind nicht Romy und Julia. Und wir werden uns ganz bestimmt nicht wegen euch zwei umbringen. Im Gegenteil. Neues Leben werden wir zeugen. Was? Knippelsbrunn soll bloß so wimmeln von eure Enkelkinder. Die zwei Opas auslachen, weil es zwei so sture Beck sind. Komm, Claudia, wir fangen gleich an damit. Ja. Sag einmal, spinnst denn du, ha? Du Romatur von einem Liebhaber. Hier wird nicht gewimmelt und nicht gezahlt. Sonst wirst du mal von mir eine auf deine Nussen aufkriegen, gell? Dann nicht jetzt, gleich später. Das darf ja an deiner Stelle lieber nicht probieren, lieber Schwiegervater. Ah? Ich möchte mich nicht gern mit dir anlegen. Warte, bis ich meine Boxhandschuhe gefunden habe. Tommy, wart nicht drauf. Hau nein! Aber
Also, hier gibt es keinen Mord. Man kann über alles in Ruhe reden. Nein, da wird nichts geredet. So eine schöne Schlägerei ist mir viel lieber. Also, ich setze 10 Mark auf den Tommy. Wer bietet mehr? Ich 20 auf mich. Also jetzt ist aber Ruhe. Es gibt keine Schlägerei. Papa, wenn du den Tommy auch nur mit dem kleinen Finger anrührst, dann werde ich bei der nächsten Wahl den Onkel Balduin wählen und nicht dich. Was ja sowieso die bessere Entscheidung wäre. Denn gemeinsam werden wir es schaffen, aus Knippelsbrunn wieder eine blühende, von allen Seiten beneidete Gemeinde zu machen. Vielen Dank, meine Damen und Herren, für Ihre Aufmerksamkeit. Bravo! Niedermixhafer Huber! Es lebe unser neuer Bürgermeister. Dazu seid ihr nicht alle vom Kopf verlassen, ha? Der hat hier Wahlkundgebung in meinem eigenen Haus, ha? Ihr seid wohl nicht so heiß gebadet worden, ha? Moment einmal, Was? sei doch froh. Du hast wenigstens einmal vernünftige Wahlparolen gehört, mein liebster Schwager. Ich bin nicht dein liebster Schwager. Gut, na bist du halt mein depperter Schwager. Ist dir das recht? Gar nichts ist mir recht. Und am wenigsten ist mir recht, dass meine Tochter den Sohn eines politischen Blindgänger heiratet. Wo sind überhaupt die Kinder hingekommen? Ja, Enkelkinder machen. Um Gottes Willen. Jesus Maria, lass mir doch meinen Stammbaum von denen nicht versauen, oder? Ausnahmsweise gebe ich dir mal recht. Ich helfe versuchen. Was? Vielleicht kann ich noch was für Hüterin. Aber man kann über alles in Ruhe reden. Ach, ist das nicht ein herrlicher Nachmittag? Wenn die sich so streiten. Das ist ein seelisches Fußbad für mich. Was ist mit dir los? Das habe ich dir doch zuerst schon gesagt, dass ich dieses Haus verlasse. Aber Froni, bitte, Gage, du, aber bevor es gehst, ich darf dir jetzt ganz gern endlich einmal meinen Mann vorstellen. Ja, wo hast du denn den Mo? Ja, draußen steht er. Ja, ist denn der so kreislich, dass du ihn nicht mit reinnehmen magst, oder? Nein, also, so kann man das nicht direkt ausdrücken, gell? Nein, ich meine halt, weißt du, er ist halt nicht gerade einer von der Gescheitesten. Ja, Ach so. Ja. Ah ja, dann bringen halt rein. Also gut, dann halt er jetzt. Ah ja, freilich. Bin neugierig. Remigius, Rainer! Ja, Kinder. Ja, ja, ich werde ja Zeit einmal. Jetzt bin ich schon da. Ja, ich hab's gesehen. So, und jetzt sagst schön Grüß Gott zu deiner Schwägerin und zu der Frau Bürgermeister, so wie ich's dir gelernt hab. Grüß Gott, Frau Bürgermeister. Ja, grüß Jetzt macht der Deppern Knicks. Ich bin der Remigius. So. Ja, das weiß sie doch schon. Von wem? Ja, von mir. Und woher weißt du das? Remigius. Ja, ich bin doch mit dir verheiratet. So. Ah ja, ja. Also der Gescheiteste ist das gewiss nicht. Also grüß Gott, habe ich jetzt gesagt. Ja. Kann ich wieder gehen? Ja. Soll ich draußen auf dich warten oder soll ich gleich vorausfahren ins Geschäft nach Rumshausen? Nein, wart auf mich, sonst verlaufst du wieder. Aha. Ja, geh zu. Wie Gott, Frau Bürgermeister? Fertig Gott, Puppi, Maus. Nicht zu fassen. Mein Lieber, da hast du aber einen netten angelacht. Ja, ein bisschen stürmisch ist er heute. Ja, das kann man sagen. Ja, du, aber ich gehe jetzt trotzdem. Gell, ich kann in dem Haus nicht mehr bleiben. Nach allem, was da herin alles vorgefallen ist, das halten meine Nerven nicht mehr aus. Roni, ich bitte, Gosche. Schau, du darfst das Ganze nicht so ernst nehmen. Na, du musst es mehr von der lustigen Seite betrachten. Lustig? Ja, schau mir Haha, glaubst denn du, dass ich über das alles noch lachen kann? Nein, sind sie wirklich nicht. Ich hab die Nasen voll, ich geh. Und wo willst du hin? Ach, was weißt du nie? Soweit die Füße tragen.
Hoffentlich hast du gute Schuhe an wegen deine Hühneraugen. Du hast ja recht. Aber was soll ich denn machen? Schau, wenn ich da bleibe, dann könnt's mich gleich ins Irrenhaus einliefern. Und du bist auch nicht ganz unschuldig. Du musst eben mit meinem Xaver gleich streiten, gell? Ich? Ja, du. Also, das ist ja nicht zu fassen. Ja, statt dass du froh bist, dass endlich mal einer da ist, der diesen Menschen die Meinung sagt. Ja, du und die Claudia. Ich darf sie mir am liebsten die Füße küssen, wenn es von euch verlangt hat. Nein, meine liebe Froni, diesem Kerl gehört endlich mal die Zähne gezeigt. Auch wenn es meine Dritten sind. Aber du kannst dich ganz auf mich verlassen. So. Ja, gemeinsam werden wir diesen Familientyrannen schon klar kriegen. So, wunderbar. Natürlich. Sie sind nirgends zu finden. Ich habe sämtliche Heustaben durchsucht. Sie sind nicht da. Ja, wo enkeln denn die? Ach, wie schön für diese jungen Leute, dass das du nicht findest. Was dämmert denn Sie, wenn Sie wirklich Enkelkinder machen? Da werden wir uns ganz narrisch drüber freuen und die Kinder heiraten lassen. Nur über meine Leiche. Ja. Was ist das denn da? Den Leichenbestatter, ruf ich an. So, jetzt muss ich mich schicken. Heute kommt mein Aufklärungsfilm wieder. Muss ich jetzt gleich einschalten. So, jetzt. Ja, mein Gott, na, der hat ja schon angefangen, um Gottes Himmels Willen. Das ist der Aufklärungsfilm für die Frau von heute. So, Madel, und jetzt sagen wir mal, wer da der Herr im Haus ist. Gib ihm eine und noch eine, selbstverständlich. Hau ihm eine rein und Waffe, Saubernis. So ist richtig, genau. Sag's ihm richtig. Sag mal, was schaust du denn da für einen furchtbaren Film an? Furchtbar! Das ist doch der Aufklärungsfilm für die Frau von heute. Wie erziehe ich mir meinen Mann? Aha. Ja, da musst du da bleiben, das musst du anschauen, das ist für dich auch wichtig. Ja. Jetzt schau hin, was mach. Na, Madel, nicht daneben hauen, ich bitte dich, das kostet ja so viel Kraft. Jetzt komm, gib ihm noch eine. Jetzt laufst du davon. Schau hin, jetzt sitzt du am Kasten drum. Ja, was ist jetzt das? Das ist ja nicht zu fassen. Sag mal, wieso schaltest mir denn du den Apparat aus, ha? Wie soll ich mich denn da weiterbilden, ha? Mama, der Fernseher bleibt aus. Bin schon dafür, dass du mit Papa mal ein bisschen strenger bist, aber so, na, wirklich nicht. Außerdem ist der sowieso viel stärker als du. Okay, du kannst mich doch nicht meiner Illusion berauben. Wo doch das der größte Wunsch war, dass ich dem Mannsbild einmal so richtig meine Meinung sagen kann. Ach, Mama, was das? Also das ist momentan wirklich kein Zustand mehr, wie es bei uns zurzeit abläuft. Kein Wort redet er mehr mit uns seit dem bewussten Tag. Wir sind auch bloß nur Luft für ihn. Ich finde das aber sehr erholsam. Mama. Ja? Ins Gästezimmer ist er auch schon übergezogen. Ja? Ob das für eure Ehe besonders gut ist, ich weiß es nicht. Mein Gott, nein. Ob jetzt der im Gästezimmer oder im Schlafzimmer schnarcht, das bleibt sich doch wirklich gleich, oder? Alles andere zwischen uns kannst du sowieso vergessen. Aber, das ist aber wirklich traurig. Oh, mein Madel, man gewohnt sich an alles. Sogar an das, dass nichts mehr ist. Und das nennt ihr jetzt eine Ehe? Aber ja, doch. Weißt denn du nicht, dass das Wort Ehe eine Abkürzung ist? Na? Eine hundsgemeine Erfindung! Das sieht ja noch gar nicht sein. Herein! Grüß dich, Fanny! Froni, grüß dich. Grüß dich da! Grüß dich. So. Fanny, grüß dich gut. Claudia, grüß dich. Sitzt ein bisschen her, Fanny. Ja, wenn ich darf. Freilich. Hoffentlich störe ich nicht. Ach, geh woher denn? Du, wir haben jetzt gerade über den Sinn der Ehe diskutiert. Ja. Auwe. Ja. Also dieses Wort, das ist für mich schon ein rotes Tuch. Ja. Und ich benütze es meistens auch nur noch in einem anderen Zusammenhang. Ja, zum Beispiel, ehe ich ihn kennengelernt habe, war ich der glücklichste Mensch auf der Welt. Oder, ehe wir verheiratet waren,
da war er immer lieb und nett zu mir. Ja. Oder ehe er in die Politik gegangen ist, war unsere Ehe noch eine Ehe. Ja, oder ehe wir nicht geschieden sind, glaube ich, habe ich keine Ruhe mehr. Ja. Ihr zwei Ehegeschädigten könnt einem wirklich den Glauben an den Sinn dieser Einrichtung nehmen. Na, da geil, lieber, bevor ich mich von euch anstecken lasse. Ich glaube nämlich noch an den Sinn der Ehe. Ja, du bist ja auch noch nicht verheiratet. Ja, drum ist auch die Ehe das höchste der Gefühle für dich. Aber wart nur mal ab. Wart nur bis 25 Jahre verheiratet bist und deine silberne Hochzeit feierst. Ja. Das dauert gar nicht lang. Dann denkst du nur noch an Mord. Wenn du deinen Göttergarten bloß anschaust, ja. Du darfst ihm am liebsten, wenn er den Mund aufmacht, dann Hals und ran. Ja, oder in der Odelgrube versenken. Oder den laufenden Föhn im Badwanner reinschmeißen, wenn er sich zufällig einmal badet. Oder seinen heißgeliebten Obstkuchen ganz zart mit Ziankali garnieren. Seid jetzt fertig? Noch lang nicht, gell, Fanny? Nein, noch lang nicht. Nein, ich mag auch gar nichts mehr hören. Der Tommy und ich, wir werden euch schon beweisen, dass eine Ehe auch anders sein kann. Wir werden uns ewig lieben. Ja, das haben der Papa und ich auch einmal gedacht. Du glaubst ja gar nicht, wie kurz eine Ewigkeit sein kann. Ja, also bei uns hat die Ewigkeit genau 5 Jahre gedauert. Ja, und dann ist er in Politik gegangen. Na, also jetzt mag ich wirklich nichts mehr hören. Ich lass mir doch von euch zwar nicht meine Liebe zum Tommy vermiesen. Also ihr zwei, ihr seid ja total frustriert. Das sind wir auch. Du, was ist denn das? Sie meinen, wir sind nicht gescheit frisiert? Ronny. Wollen wir uns einen genehmigen? Wenn du bitte so frei wärst. Ich bin so frei. Ja. Wer sagt schon der Wilhelm Busch? Es ist ein Brauch seit Alters her. Wer Sorgen hat, hat auch Likör. Okay, Froni, Was denn? das ist doch gar kein Likör. Das weiß ich schon. Na, da weiß ich was viel Besseres. Was Besseres? Hast du Wut in deinem Bauch, tut's ein guter Obstler auch. Fanny? Prost. Du, jetzt fällt mir noch einer ein. Sagen. Ja, du, der Obstler, der ist gut und fein. Jetzt schenk halt noch einen ein. Fanny, du bist der reinste Dichter. Ja. Jetzt wart, bis ich auch so weit bin. Hoffentlich fallen mir noch ein paar ein. Ja, das werden wir schon sehen. Fanny, Prost. Prost. Diese Gläser sind sehr klein, jetzt schenken wir uns noch einen ein. Jetzt schau her. So, wunderbar. Jetzt klangt schon bei Ja, dir. ja, bei mir, so schaut's gut aus. Jetzt hab ich ein bisschen drin. Also Prost. Prost, Fanny.
läuft schon besser. Läuft das schon besser, gell? Du, Bruni, Ja? mir fällt zwar nichts mehr ein, aber schenk trotzdem noch mal rein. Ja, hat er noch gut Zeit? Ja, das muss ich ausnützen. Ja, weil ich weiß schon. Daheim krieg ich nie was, gell? Also dann, Prost, Fanny. Prost. Jetzt müssten wir aber dann aufhören. Du aber. Aber jetzt einmal Spaß beiseite. Ja. Jetzt ganz im Ernst. Ja. Du sag einmal, spielt eigentlich dein Göttergatte immer noch den wilden Mann? Aber woher denn? Nicht? Der redet überhaupt nichts mehr mit uns. Mei, hast das du schön. Der meinige, der ist nur noch am Granteln. Geh weiter. Ja, und hauptsächlich mit Tommy. Ja, wegen eurer Tochter, wegen der Claudia. ja. Also ich muss sagen, er will halt nicht lassen von dem Dirndl. Ja, freilich. Ja. Und wie denkst dann du drüber? Also ich muss eins sagen. Ja. Muss ich ehrlich sagen. Ja. Die Claudia, das ist ein ganz liebes und ein ganz braves Mädel, ja. Und ich könnte mir keine bessere Schwiegertochter vorstellen, ja. Dann denkst du gerade so, wie ich über euren Thomas denk. Ja. Siehst du das? Sind wir uns schon wieder einig? Ja. Jetzt müssten wir bloß noch unsere Männer überzeugen, dass die zwei das schönste Paar auf der ganzen Welt sind. Ja, das darf ich schon machen, aber wir denn? Die zwei, die sind doch wie Hund und Katz. Aber her denn, nicht wie Hund und Katz. Wir zwei Rümpfige und wir zwei Ochsen sind's. Wir müssen irgendwas unternehmen, das die zwei von ihrem hohen Thron runterholt, auf dem, wo sie drum sitzen. Ja, ist alles schön und recht, aber was unternehmen? Frag mich was Leichteres. Ja? Ja. Grüß Gott, Frau Bürgermeister. Ja, grüß dich. Frage, ist mein Mausischwanzi noch da? Der Mausischwanz ist nicht mehr da. Ist nimmer da? Nein, Ja, dann wird schon ins Geschäft übergefahren sein. das kann schon sein. Hat's mir wieder vergessen. Mei. Bist der armer Teufel. Ja, ich auch. Ja. Ein schöner Kaktus, sieht meiner alten sehr ähnlich, ja. Sagst du was, Liebling? Ich höre Stimmen. Wie kann es hier Stimmen geben, wenn die Welt entvölkert ist von Weibern und Dienstboten? Ich muss Hallucinationen haben. Also glaubst du das? Nicht einmal Fremdwörter kann er anständig aussprechen. Und sowas will Bürgermeister sein. Also doch, doch. Da ist er ja. Was denn, was denn? Dieser Lüstling. Was bin ich? Jawohl, Lüstling. So nennt man nämlich einen Mann, der abends nach der Fraktionssitzung noch mit seinen Fraktionskollegen nach Rumshausen in den Sexclub fährt. Was? Nach Rumshausen? Ja, was tut er denn da? Wahrscheinlich das, was er zu Hause nicht mehr tut. Rudi, bitte lass dich von dieser Frau nicht umgarnen. Das ist alles Verleumdung, was sie sagt. Ich habe es doch nicht nötig, in einen Sexclub zu gehen. Ne? Und ich frage mich auch, mit was? Auf alle Fälle weiß ich jetzt, wo ich meinen Schirm stehen hab lassen. Also, ich hab's jetzt erst selber nicht glauben können, gell? Aber, meine Damen, es gibt eindeutige Beweise. Ja, denn die Herren sind nämlich nicht nur beobachtet worden, nein, sondern sogar fotografiert. Will er singen? Nix. Jetzt geh ich zuerst dran. Um Gottes Himmels Willen. Schau mal. Gottes Willen, seht Sie. Ich bin ja entsetzt.
Daheim, da klang's nicht einmal für ein Bussel. Und da... Da schau ich aber gut aus. Schau hier. Also wer weiß natürlich, ob es in diesem Sexclub für mehr gelangt hat, weil man sieht ja bloß, wie es Neigänger in den Sexclub. Also, aber der meinige, der ist nirgends zum Finden. Nein, den wirst du auch auf diesen Bildern nicht finden, denn es handelt sich nicht ausschließlich um Herren seiner Fraktion. Ach, Blödsinn. Was beweisen schon diese Bilder? Kann mich erinnern, ja, es war jetzt wieder schon einige Zeit her. Da bin ich mit einigen Herren hinübergefahren in den Sexclub, weil Beschwerden laut geworden sind. Ne? Ja. Haben wir eine Inspektion gemacht. Ja. Eine Inspektion? Eine Inspektion. Das ist nicht lach. Also der liegt und wird nicht einmal mehr rot. Was denn? Eine Inspektion. Was, frag ich dich? Was denn? Geht es Gemeindevertreter von Knippelsbrunn an, wenn in Rumshausen Beschwerden laut werden? Was? Außerdem seid ihr nicht nur einmal, sondern des Öfteren beobachtet worden, ihr Alt-Casanovas. Was? Also das muss ich sofort meinem Balduin erzählen. Bleib sitzen, der weiß es bereits. Und nicht nur er, sondern ganz Knippelsbrunn weiß es. Und auch Umgebung. Ja, also die Bilder, die gingen weg wie die warme Semmeln. Der Fotograf kommt gar nicht mehr nach mit dem Vervielfältigen. Also das muss ich aber trotzdem meinem Balduin sagen. Um Gottes Willen, ging er da wie die warme Semmeln. Na ja. Dann ist halt mein Ruf beim Teufel und du hast es wieder mal geschafft. Na, Moment einmal. Nicht ich hab's geschafft. Du selber hast dich geschafft. Ja, ich war ja nur die Überbringerin dieser wunderbaren Botschaft. Ja. Also, da bin ich als Bürgermeister erledigt. Heute pack die Koffer. Fahren wir in Urlaub? Na, du wanderst aus. Warum soll ich auswandern? Ich war ja nicht in dem Sexclub. Auch wenn die Leute mit den Fingern deuten werden, das bist ja du. Mich werden sie lediglich bemitleiden und das werde ich überstehen. Ja gut, also, dann wandere dich aus, bis Gras über die Sache gewachsen ist. Nicht einmal mehr das Schlafzimmer werde ich mit dir teilen. In Zukunft kannst du bloß noch im Gästezimmer wohnen bleiben, gell? Jawohl, und dann auch nur, wenn er sehr brav und anständig ist. Ansonsten kann er ja nach Rumshausen übergehen und dort Asyl beantragen. Sehr richtig. Du kannst ja nur froh sein, dass ich nicht gleich zum Scheidungsanwalt gehe. Verdient hättest das. Jawohl, verdient hättest es. Was denn? An den Pranger gehört ihr gesteint. Mit Tomaten gehört auf euch geworfen. Ihr seid eine Schande für ganz Knippelsbrunn. Gut, dreht mich durch den Fleischwolf. Macht Fleischbrandsalat mir oder tut mich in den Entsafter. Was kann man denn bei dir noch entsaften? Halt dich jetzt endlich mal raus, du alte Wurst mit Nasenlöcher. So, und zur Strafe sitzt du jetzt da hier und rührst dich nimmer. Was soll sie denn bei dem noch rühren? Mein, habt ihr schon gehört? Was denn? Papa, Was denn? wie kannst du mir sowas antun? Madel, reg dich doch nicht so auf. Dich geht doch das Ganze nichts an. So, mir geht es nichts Na. an. Dann geh mal auf die Straße raus. Dieses Getuschel hinter deinem Rücken und das schadenfrohe Grinsen. Wir sind erledigt, wir können nur noch auswandern. Ja, so wandern ist das. Halt dein Goschen! Das Auswandern hat dein Erzeuger auch gerade vorgeschlagen. Und warum der mir's dann nicht? Ach Mama, ich bin so unglücklich. Sag einmal, wie kannst denn du das alles so gelassen hinnehmen? Ja, so sind's. Die alten Ritterschlangen. So sind's, die Frauen von Knippelsbrunn. Nach außen sind sie sanft wie die Lämmlein, aber innerlich hart wie Kruppstahl. Außerdem, Madel, dein Vater ist es überhaupt gar nicht wert, dass du nur eine einzige Träne um ihn weinst. Das war ja die reinste Verschwendung. Die Tränen braucht man für wichtigere Sachen. So, für was denn? Zum Zwiebelschneiden zum Beispiel. So Mama, wenn ich meinen Tommy in einem Sexclub erwischen darf, also ich würde den freihändig in der Luft zerreißen. Wo ist eigentlich dein Tommy?
Der besorgt frische Zwiebeln. Wieso, Madel, steht der in dieser schweren Stunde eigentlich nicht an deiner Seite? Hä? Das wollte er ja, aber ich habe ihn weggeschickt. Kann ihm doch nicht zumuten, dass er noch länger mit der Tochter eines Sexungeheuers verlobt ist. Ach, Mama, ich bin so unglücklich. Was merkst du denn? Wenn ein Mann mal in einen Sexclub geht und schaut sich da alles an, deswegen muss er doch noch kein Sexungeheuer sein, oder? Setzen! Du solltest doch mal hören, wie die Knippelsbrunner über dich reden. Da ist ja Sexungeheuer direkt harmlos. Ja. Auf jeden Fall wirst du und deine Partei bei der nächsten Wahl mit Sicherheit keine Stimme mehr kriegen. Die glauben nämlich alle, dass ihr auf Kosten der Gemeindekasse in dem Club drin wart. Was? Unsere Gemeindekasse ist seit langem leer. Wir haben alles selber zahlen müssen. Doch, schau her, selber zahlen. Das magst du mal deine Gemeindemitglieder erst weiß. Das glaubt dir doch keiner mehr. Denn wer einmal lügt, dem glaubt man nicht. Und wann, frag ich dich, hast du in deiner Amtszeit als Bürgermeister nicht gelogen? Ich habe noch nie gelogen. Der lügt ja schon wieder. Weißt du, was der ich sag? Ja. Dein ganzes Leben ist eine Lüge. Jawohl, vielleicht bist du selber sogar eine Lüge. Vielleicht haben wir dich im Krankenhaus vertauscht. Der Blödsinn. Und du bist gar nicht der Xaver Huber. Na, hör auf mit den Schmarrn. Ich bin im Krankenhaus gar nicht auf die Welt gekommen. Hier in meinem Elternhaus habe ich das Licht der Welt erblickt. Von dem Moment ist bei uns Fenster geworden. Was? Claudia, du bist ja. Ich hab dich schon die ganze Zeit gesucht. Weiche von mir, Thomas Hinterhofer. Ich bin deiner nicht mehr würdig. Geh hin und such dir ein anderes Mädchen, dessen Vater keine solch dunkle Vergangenheit hat wie meiner. Hä? Sag mal, spinnst du jetzt, wo da drüben, ha? Wir spielen doch da nicht an Hamlet. Hamlet? Ist dieser Gastarbeiter aus Großgrund? Da sieht man wieder das Spatzengehirn von euch kleinen Knippelsbrunner. Hamlet, du kannst doch auch Hamlet von einem Kotelett nicht unterscheiden. Also, mein Lieber, für das, was du angestellt hast, bist du ja schon wieder ganz schön frech. Weil ich es sagt habe, hier ihm als Sexungeheuer hingestellt zu werden. Setzen! Ja. Du hast den guten Ruf unserer Familie ruiniert. Ich frage mich bloß, ob der jemals einen guten Ruf gehabt hat. Du zwingst mich dazu, mich von dem Mann, den ich liebe, zu trennen. Aber Claudia, das ist doch ein Schmarrn. Mein Vater ist schließlich auch kein Heiliger. Na, da hast du endlich einmal die Wahrheit gesagt. Und wenn ich wieder Bürgermeister werden sollte, deine Stimme ist mir gewiss. Also, ist ja vorbei. Ist ja vorbei. Sehr richtig, es ist vorbei. Was? Jetzt habe ich die endlich am Knack. Wo hast du mich? Am Knack? Das heißt nicht Knack, das heißt Genick. Nein, das heißt Knack. Man sagt ja Knackwürst und nicht Genickwürst, oder? Einen Bürgermeister namens Xaver Huber wird es in Zukunft nicht mehr geben. Der neue Bürgermeister wird Balduin Hinterhofer heißen. Da wünsche ich aber den kleinen Knippelsbrunnen sehr viel Glück damit. Setzen! Das braucht's nicht. In meiner Amtszeit wird ein neues Zeitalter anbrechen für Knippelsbrunn. Ich werde all das in die Tat umsetzen, was du versprochen und nicht gehalten hast. Wenn's du glaubst. Setzen! Ich werde das Hallenbad bauen. Ich brauch's nicht mehr, ich kann nicht schwimmen. Ich werde die Mehrzweckhalle bauen. Bei mir hat sowieso nichts mehr einen Zweck. Hoffentlich finde ich die Grundsteine noch. Ich werde die Kanalisation erneuern. Ja. Ich werde für Parkplätze sorgen. Ja. Und ich werde werde den kleinen Knippelsbrunnen jede Woche die Nase putzen. Alles doch bla bla bla. Nein, nix bla bla bla. Der Balduin, der wird das alles schaffen. Ich glaube an ihn. Hör drauf, auch bloß mit diesem Blödsinn Glaube. Ich habe einen Freund gehabt, der hat wegen seinem Glauben aus der Wohnung ausziehen müssen. Ja, wieso denn das? Ja, glaubt, der braucht keine Miete mehr zahlen. Also der wird doch von Tag zu Tag blöder.
So habe ich auch schon gemerkt. Was? Also Papa, ich nehme an, jetzt wo du, wie du sagst, deinen Kontrahenten am Knack hast, hast du nichts mehr gegen die Verbindung zwischen der Claudia und mir. Ja, bist denn du wahnsinnig geblieben? Du möchtest nach all dem, was vorgefallen ist, an dieser Verbindung festhalten? Unsere Familie und eine wie diese, deren Oberhaupt der Abschaum von ganz Knippelsbrunn ist. Rasierschaum heißt das. Siehst du, Tommy, wir passen einfach nicht mehr zusammen. Dein Vater ist ein Ehrenmann und meiner Ein Sexblindgänger. Aber das hat ja nun wirklich nichts mit euch beiden zu tun. Balduin. Was denn? Balduin, ich kann dich nicht verstehen. Du musst lauter reden mit dir. Doch du Staats. Wieso lasstest du die zwei nicht heiraten? Ja, weil ich mich nicht lächerlich mache. Oder meinst du, ich möchte eines Tages, wenn ich Bürgermeister bin, mit einer Familie verwandt sein, deren Oberhaupt meinen ganz Knippelsbrunn nicht will? Das werde ich mir aber an deiner Stelle ganz gut überlegen, Vater. Sonst werde ich mich nämlich bei der nächsten Wahl der Stimme enthalten, dass das weißt. Außerdem sagt man zu dir nicht mehr Xaverhuber, sondern Sexhuber. Was? Um Gottes Willen, ich bin erledigt, ich bin fertig. Ich komme aufhängen. Nimm aber einen dicken Strick, dass er nicht reißt. Also Okay. was das, mit sowas macht man wirklich keinen Spaß. Das ist ja kein Spaß. Na, das habe ich ganz im Ernst gemeint. Oder glaubst du tatsächlich, dass sich dieser Feigling wirklich aufhängt? Ja. Es reicht mir aber, gell? Ich werde es euch beweisen. Ich hänge mich jetzt auf. Lieber Gott, mach auf, ich komm gleich. Du kannst doch nicht! Ja, Froni, das wissen wir doch schon. Aber wenn sie dir jetzt wirklich was an... Ja. Aber Claudia, hat bei deinem Vater schon jemals irgendwas geklappt? Also mir war das schon auch peinlich. Na also, was ich euch gesagt habe, sogar dazu ist der zu blöd. Tut mir leid. Ihr müsst entschuldigen, aber der Haken hat nicht gehalten. Italien, Italien, Griechenland, Griechenland, Ungarn, Ungarn. Es ist ja nicht zu fassen. Was denn? Für das, was du angestellt hast, sitzt du seelenruhig da und blätterst in Zeitschriften. Ja, und warum tue ich das? Ich kann mich ja in diesem Ort ja nicht mehr sehen lassen. Du hast es ja geschafft. Bin unten durch. Ich fahre in Urlaub. Ich suche mir den Urlaubsort raus. Das ist eine gute Idee. Ja. Wie wär's denn mit Urlaub auf dem Bauernhof? Nein, da war ich schon mal mit einem Freund. Da fahre ich nicht mehr hin. 3 Wochen wollte ich Urlaub machen. Wie wir hinkommen sind, ist gerade eine Sau kaputt gegangen. Haben wir 8 Tage Schweinefleisch gegessen. Dann ist ein Kalb kaputt gegangen. Dann haben wir 8 Tage Kalbfleisch gegessen. Dann ist die Großmutter gestorben. Dann sind wir gefahren wieder. Das ist ja nicht zu fassen. Italien war ich ja auch schon, ne? Italien, Ja, ja. Bist du da auch über den Brenner gefahren? Ja, einen habe ich damals überfahren, aber ob der Brenner geheißen hat, ist weiß ich nicht. War ich mit meiner Frau dort. Ja? Ja, da hat es eine Freude gehabt. Da haben wir gespielt wie kleine Kinder im Sand, gell? Okay. Einmal habe ich sie eingegraben, dann hat sie mich wieder eingegraben, dann habe ich sie wieder eingegraben, gell? Und bist dann danach nochmal Ja, hingefahren? freilich, habe sie wieder ausgraben müssen. Das ist ja nicht zu fassen. Ja. Also ich zum Beispiel, ich fahre nächste Woche nach Salzburg. Was ist das denn in Salzburg? Ja, da habe ich mir einen Schreibtisch bestellt um ein paar tausend Mark. Spinnst du? Ist das wieder echt Kleinknippelsbrunn? Wieso? Ein Schreibtisch kaufen um ein paar tausend Mark. Die kriegst bei jedem Trödler um 50 Mark, ne? Aber doch nicht den. Warum nicht? Der ist in Tarsia. Gerade hast du gesagt, der ist in Salzburg. Also mit dir kann man sich überhaupt nicht unterhalten. Von Kultur zum Beispiel hast du auch keine Ahnung. Habe ich das schon mal gesagt? Ja, das weiß ich. Zum Beispiel Schillers Glocke. Ach, ein wunderschön. Schillers Glocke? Ja. Ist der mit dem Radl gefahren? Ein
Gedicht ist doch das. Ja. Ach, wo Schiller in 20 Strophen beschreibt, wie er die Erde aufreißt, die Glocke hineingibt und wartet, bis sie erkaltet. Und da hat er 20 Strophen gebracht. Das hätte ich mit 4 Zeilen gemacht. Du? Ja, Loch in Erde, Bronzerin, Glocke fertig, bim, bim, bim. Jetzt lass mich mal Ruhe, möchte mir meinen Urlaub schon drauf schauen. Ja, such du weiter, weil mit dir kann man sich ja überhaupt nicht unterhalten. Ich komme dann später wieder, wenn deine Gattin wieder da ist. Wirklich, Gott, ich bin froh, wenn du nicht mehr siehst. Ekelhaft, Bruder, ekelhaft. Auf einmal, dass sie mit mir freundlich reden, hey. Jesus, mir fällt ja gerade was ein. Mir hat ja meine Alte was angeschafft. Um Gottes Willen, um Gottes Willen. Ja, Madel, aber wen schreibst denn du da? Das ist eine Bewerbung, Mama. Eine Bewerbung? Ja, du hast doch eine gute und eine sichere Stellung. Möchtest du dich verändern, oder? Vor allen Dingen möchte ich weg von Knippelsbrunn, weißt du? Wegen Thomas, gell? Weißt, der läuft mir halt immer nur nach und deswegen muss ich von der Bildfläche verschwinden. Magst du nicht mehr deinen Thomas? Ach, ich mag ihn noch viel lieber, aber So. jetzt nach dem, was passiert ist, geh. Ganz Knippelsbrunn lacht über uns. Ja. Sogar unsere sogenannten besten Freunde mengen uns nimmer. Hör mal bloß auf mit unseren sogenannten besten Freunden. In der Not halten die zu dir, die es wirklich ehrlich mit dir meinen. Das ist einfach verdammt wenig. Aber wenigstens hat der Herr Pfarrer eine Seelenmesse für deinen Vater gelesen. Na, Ja. du sag einmal, wo ist denn der Papa eigentlich? Der Papa muss putzen. Putzen? Ja. Mit dem Treppenhaus bin ich fertig. Was muss ich jetzt noch tun? Hast du die Treppenfenster frisch gestrichen? Die Fenster habe ich auch frisch gestrichen. Hätte ich die Rahmen auch streichen sollen? Hast du die Toilette geputzt? Jawohl, mit 2 Zahnbürstel wie befohlen. Übertreiben darf man nicht gesagt, gell? Ich habe ja nur gemeint. Du sollst nicht meinen, sondern das tun, was da angeschafft wird. Ja. Was ist mit den Fenstern vom Saustall? Blitzblank. Der Eber hat reingeschaut, der ist gleich erschrocken, weil er gesehen hat, mit was für einer dummen Sau, dass er verheiratet ist. Lass deine dummer Sprich. Da wäre ich recht grantig. Da musst gleich heute Nacht wieder im Stall draus schlafen. Na, Broni, bitte nicht mehr. 4 Nächte war ich jetzt im Saustall. Die Muttersau, die wirft mir schon ganz verliebte Blicke zu. Die wird halt meinen, du bist verwandt mit ihr. Ja, den Grunzen nach bin ich auch dazu. Geh, Mama, du kannst doch nicht so streng mit dem Papa sein. Ja. Na gut, Strafe hat er verdient, aber die hat er ja schließlich gekriegt. Schau, sein Bürgermeisteramt ist er los Ja. und seine ganzen Ehrenämter auch. Ja. Und in ganz Knippelsbrunn morgen auch keiner mehr. Heute früh hat mich ein Hund angebellt, der war nicht mal aus unserem Ort. Na, Mama, du darfst den Papa nicht noch mehr demütigen. So ist es. Verzeih ihm mal. Ja, ne? verzeih mir doch, du Traum meiner schlaflosen, du Schlaf meiner traumlosen Nächte. ich werde mir's einmal überlegen. Ja, Die nächsten 20, 30 Jahre, dann gib ich dir Bescheid, gell? du bist so gütig mit mir. Ja. Ja, Und jetzt gehst du in den Kirchenhaus und kochst uns einen Kaffee. ein Kaffee. Aber ich bitte dich, tu die Bohnen mahlen. Ja, malen. Nicht, dass das wieder als ein Ganzer rein tust wie gestern. Na gut. Malen. Mahlen, ja. Beide Bohnen. Malen. Au. Ach, Mama, ich weiß nicht. Ich finde das nicht gut, was du machst. Nicht? Liegt dir denn gar nichts mehr an eurer Ehe? Sogar sehr viel. Wenn jetzt ich aber recht schnell nachgib, dann hat der sofort wieder Oberwasser. Und der fängt wieder von vorne mit dem ganzen Theater. Geh wo?
Möchtest du einen Duckmauser aus ihr machen? Ganz bestimmt nicht. Ich möchte nur einen Mann, der einsieht, dass er nicht allein auf der Welt ist. Ich weiß nicht, ob das die richtige Methode ist. Lasst uns überraschen. Jetzt hilfst du mir einen Tischdecker. Ja. Du, sag mal, kriegt der Papa heute eine Tasse? Nein. Der kriegt wieder sein Hundschüssel. Jetzt. Ja, der Muschiner. Weißt du, was mich wundert, Mama? Was? Dass der Papa sich das alles gefallen lässt. Früher hätte er uns nicht einmal beim Abtrocknen geholfen, geschweige denn das ganze Haus. Ja, mein Gott, nein. Die Zeiten haben sich eben geändert. Früher hat er geglaubt, dass er der Sultan ist. Aber jetzt bin ich die Sultanine. Ja, da ist der Kaffee. So, So, bitte. jetzt. Ja. Was ist das? Die Kaffeebohnen, die ich gemalt habe. Oh, hier haben wir. Sag einmal, bist jetzt du nicht bläder? Langt's noch nicht? Mit was habe ich bloß so einen Mo verdient? Ja. Das sind ja Kaffeebohnen gemalte. Ne? Ja, Natürlich. Ja. Der Kaffee wieder das reinste Spülwasser. ja. Du hättest ja die Bohnen mahlen sollen. Ich hab sie doch gemahlen. Mahlen mit H, du Depp. Depp schreibt man aber nicht mit H. Außerdem habe ich in der Schule schon immer Schwierigkeiten gehabt mit dem H. Was? Ich habe nie Himbeeren schreiben können. Was hast du dann geschrieben? Erdbeeren. Tust jetzt du so blöd oder bist das tatsächlich? Ich bin's tatsächlich. Ja. Da hast recht, meine liebe Schwester. Er ist es tatsächlich. Ja, was willst denn du schon wieder da, ha? Wollte doch du raus. Ja, das ist aber schön. Da kommen wir gerade recht zum Kaffee. Gell? Ist euch recht, wenn ich mir ein bisschen her sitze zu euch? Nein, das ist uns nicht recht, aber du hockst ja schon, ne? Du schaffst, dass du jetzt in den Kirchen auskommst und machst uns einen Kaffee, aber einen gescheiten, gell? Jawohl. Ja. Ja. Da schenke ich dir ein echter Huber. Lass ihn einrahmen und häng ihn übers Bett. Nimm aber einen schweren Rahmen, vielleicht fällst du mal runter und da schluckt er. Ekelhaft, ekelhaft. Bitte, was soll diese Gemeinheit wieder sein? Na, das ist keine Gemeinheit, Tante Zinzi, weißt? Mama hat zum Papa gesagt, er soll die Kaffeebohnen mahlen. Tja, und anstatt dass er es gemahlen hat er es gemahlen. Also das kann ja wirklich nur diesen Deppen passieren. Sehen Sie, ich bin so froh, dass du die Einzige von der ganzen Gemeinde bist, die uns noch besuchen kommt. Aber natürlich. Euch zwei besuche ich doch allerweil, gell? Du, was gibt's denn Neues in Pippelsbrunn? Ha? Du, ich trau mir ja gar nicht mehr auf die Straßen aus. Man erfahrt ja nichts mehr. Tja, weißt schon, die Sexabenteuer deines geliebten Gatten sind natürlich immer noch in Knippelsbrunn und ganz Umgebung Thema Nummer 1. Noch dazu, wo der Balduin Hinterhofer immer wieder betont, ach, was für die Saubermänner er und seine Fraktionsmitglieder sind. Also, allmählich wird sogar mir das unangenehm, obwohl ich ja immer zum Balduin gehalten habe. Selbst damals, gell, wo dieses Gerücht im Umlauf war, weil er doch, es hat doch geheißen. Na, ich sag's lieber nicht, sonst heißt es gleich, ich bin ein Ratschen. Du sollst nicht heuchen, sondern Kaffee kochen. Gottes Willen, was ist jetzt wieder? Es ist nicht zu fassen. Jetzt ist mir der Kaffeewasser vom Herd runtergefallen. Jetzt muss ich wieder ganz von vorne anfangen. Ja, dann fang von vorne an. Gut. Male, male Böhnchen für meine Amazönchen. Wasser heiß, Gift hinein, wird der Kaffee sein.
angestellt hat, traut sich der schon wieder allerhand. Das ist nur Galgenhumor, Zenzi. Ja? Ja, in Wirklichkeit ist er bloß nur so groß mit Hut. Ohne Hut siehst du ihn überhaupt nicht mehr. Aber du, was ist jetzt da mit dem Gerücht wegen dem Balduin? Ja, jetzt pass auf. Ja? Es war einmal vor vielen, vielen Jahren. Okay, so fängt ja jedes Märchen an. Das ist kein Märchen. Nein, das ist Tatsache. Ja. Also, pass auf. Es hat geheißen, dass der Balduin... Nein, ich sag's lieber doch nicht. Ach, geh, Tante Zenzi. Wenn du weißt, dass es irgendeinen dunklen Punkt in der Vergangenheit vom Balduin Hinterhofer gibt, ja, dann musst du es uns doch sagen. Du kannst doch nicht zulassen, dass dann der unser nächster Bürgermeister wird. Da kamen wir ja vom Regen in die Traufe. Ja. Uns nennen sowieso schon das sündige Dorf. Ja. Jetzt stell dir mal vor, wenn jetzt da noch mehr sowas passiert. Die sperren uns ja sofort am Bahnhof zu. Ja, wisst ihr, also dieses Abenteuer vom Balduin, gell, das ist ja alles schon Schnee von gestern. Ja, außerdem hat man niemals so richtige Beweise dafür gehabt. Vielleicht kann man die Beweise finden, ha? Dann brauche ich vielleicht doch nicht meine neue Stelle in Grönland in der Fischfabrik antreten. Wo willst du hin? Nach Grönland. Und was tust du da? Ja, die suchen da eine sanftmütige Person, die den Ölsardinen, bevor sie in die Dose kommen, nochmal mitleidsvoll die Flossen streichelt und die Augen zudrückt. Gibt's da auch Aufstiegsmöglichkeiten? Naja, Grönland, gell, ein bisschen weit ist zum Strand hast du sehr weit. Aber, Mädel, auch wenn's noch so kalt ist, ich leih dir meinen Pelzmantel. Okay, Tante Zenzi, sag uns heute, was mit dem Gerücht auf sich hat. Ha? Ich meine, wenn sie rausstellt, dass die Weste von dem Balduin doch nicht so weiß ist, wie alle meinen, du, vielleicht kann das mit mir, mit dem Tommy doch noch was werden. Ja, was, Mädel, mir ist halt das so unangenehm, weil der Balduin ist mir halt immer noch so sympathisch. Also dann, Grönland, ich komme. Ja, und ich komme jetzt mit dem Kaffee. Das ist der beste Kaffee, den ein Kaffeemacher jemals machen hat. So, Ja. Da bin ich aber jetzt Jawohl, das neugierig. ist ein guter Kaffee, da Ding schlürfen. Jawohl, da wird's hier schauen, da werden euch die Augen auf und übergehen. Also dann, Das ist ein Kaffee, mein Lieber. Pfui Teufel. Was ist denn jetzt schon wieder passiert? Der schmeckt ja wie Lindenblütentee mit Senf. Ich schwöre, ich habe keinen Senf mitgenommen. nein, also ich darf sagen, das ist Schmieröl mit Toilettwasser. Was? Ja. Nein, Toilettenwasser nehme ich nicht mehr. Da muss ich jedes Mal 4-mal anziehen, bis die Kanne voll ist. Also, für mich ist es eindeutig Brühe mit Terpentin. Ihr habt ja alle keine Ahnung und davon habt ihr sogar sehr viel. Das muss ein guter Kaffee sein. Was? Das hab ich doch selber gemacht, oder? Dann probieren wir mal. Tatsächlich, das ist wirklich... Au, der schmeckt nach Bier, Sauerkraut und Mayonnaise. Also, aber wir sollen sowas trinken, gell? Was ist mit dem Balduin? Das werd ich dir, Großknippelsbrunner, Riesenrhinoceros, nicht auf die Nase binden. Na, aber Claudia, dir jetzt lieb schau gehen, ob ich nicht vielleicht doch Beweise Ehrlich? finde. Ja, verlass dich nur ganz auf deine Tante Zenzi. Jawohl, da bist du verlassen, jawohl. Haha, da kannst du sogar einen... Lass mich ja in Ruhe, ich sag das. Mit einem, der ja nicht einmal vernünftig Kaffee kochen kann, unterhalte ich mich gar nicht mehr. Recht. So hab ich nicht mehr gewischt. Was ist mit dem Balduin? Das wissen wir auch nicht, Papa. Nee? Und wenn wir's auch wissen, dann darf man das ganz bestimmt nicht auf die Nasen binden.
du Großknippelsbrunner Rhinoceros. So, jetzt habe ich die Nase voll, das mag ich nicht mehr. Und jetzt gehe ich ein Bier trinken, 2, 3 oder 4. Und wisst ihr wo? In Rumshausen, denn mein Ruf ist sowieso beim Teufel. Sauber! Das geht doch nicht! Mama, komm, reg dich nicht auf. Da, wo du meinst, geht der mit Sicherheit nicht hin. Das kann sich der mit den 20 Mark Taschengeld sowieso nicht mehr leisten. Da kennst aber du deinen Vater sehr schlecht. Der lässt sogar da aufschreiben. Brauchst jetzt bitte einen Tisch auf, Ja. gell? Ich mach's essen. Aber schieb den Kaffee nicht weg von deinem Vater. Warum? Den brauchen wir vielleicht noch zum Einreiben gegen Rheuma. Es wäre einfach zu schön, wenn die Tante Zenzi einen dunklen Punkt in der Vergangenheit von Balduin finden kann. Öls hat ihnen die Augen zerdrucken. Das war noch schlimmer, als am Papa seinen Kaffee trinken müssen. Claudia, da bist du. Freilich bin ich da, schließlich wohne ich ja hier. Du sag einmal, Claudia, warum gehst du mir eigentlich die ganze Zeit aus dem Weg, hä? Das weißt du doch. Wegen der dummen Geschichte. Aber das ist doch ein Blödsinn. Ich mag nur dich. Und ich mag auch nur dich heiraten und keine andere. Wirklich? Ja, wirklich. Auch wenn du die Tochter dieses Oberknippelsbrunner Sexmonsters bist. Also, das hätte ich jetzt nicht sagen dürfen. Aus Mitleid, wo ich bestimmt nicht geheiratet werden. Das war doch bloß... Ja, aber drucke die Öls hat ihnen die Augen zu. Aber Claudia, so bleib doch da, das war doch nicht so klein. Naja, die werden sich schon wieder beruhigen. Warte halt da so lang, bis wieder kommt. Ah, da gibt's einen Kaffee. Der schmeckt ja hervorragend. Da trinke ich gleich eine ganze Tasse. Naja, bin zwar da nicht daheim. Herein. Grüß Gott. Grüß Gott. Entschuldigen Sie, wenn ich störe. Ich suche einen Herrn Bürgermeister Xaver Huber. Bin ich da richtig? Ja, da sind Sie schon richtig, aber Bürgermeister ist ja keiner mehr. Was wollen Sie denn von ihm? Das möchte ich ihm lieber selber sagen. Es handelt sich nämlich um eine, naja, sehr vertrauliche Mitteilung, die nur ihn und meine kürzlich verstorbene Mutter betrifft. Ja, da sind Sie bei mir an der vollkommen richtigen Adresse, Fräulein. Brandstätter. Susanne Brandstätter. Angenehm, sehr angenehm. Hinterhofer, Thomas Hinterhofer. Ich bin sozusagen der zukünftige Schwiegersohn des Hauses. Aha. Sie können sich mir also ruhig anvertrauen. Ich weiß nicht recht. Es ist wirklich eine sehr delikate Angelegenheit. Ja, das ist mir mittlerweile klar. Sie sind seine uneheliche Tochter, oder? Ja, woher wissen Sie denn das? Ja, das habe ich aus dem rausgehört, was Sie mir gerade erzählt haben. Und das stimmt doch auch, oder? Ja, Thomas, das stimmt. Ich bin seine Tochter. Von wem sind Sie die Tochter? Thomas! Ja, grüß dich, Tante Froni. grüß dich gut. Ja, du, ich halte mir am besten aus allem raus, gell? Darf ich vorstellen, das ist die Frau Huber. Du betonst dieses Frau so merkwürdig, Thomas. Anscheinend betrifft es wieder meinen Erzhalunken von Ehemann, wird das Fräulein grob behauptet, oder? Ja, wie gesagt, Tante Froni, gell? Ich halte mich raus. Also, Sie sind die uneheliche Tochter von meinem Mann. Haben Sie dafür Beweise? Ja, den Brief, den habe ich im Nachlass meiner kürzlich verstorbenen Mutter gefunden. Bitte schön. Okay. Liebstes Kind, wenn du diesen Brief liest, habe ich längst meinen Frieden gefunden. Ich möchte darum das Geheimnis um deinen Vater nicht länger verschweigen. Dein Vater heißt Xaver Huber und ist Bürgermeister von Knippelsbrunn. Wir haben uns kennengelernt bei einer Tagung seiner Partei in Bachhausen. Da er mir verschwieg, dass er verheiratet war, habe ich mich mit ihm eingelassen. Leider habe ich ihm damals auch versprochen, die Vaterschaft geheim zu halten. Dieses Schweigen breche ich jetzt. Ja, so ein falscher 50er, so ein falscher. Ja, so ein... Oh, mir fehlen ja sämtliche Worte. Tante Froni, jetzt wieder aushelfen. Ach, sei doch du Staat. Ich
Ich glaub, es ist gescheiter, ich geh wieder. Hm? Ja, Sie bleiben da. Einer braucht das Beweisstück. In der Scheidungssache Huber gegen Huber. Mein Gott, na, so klar muss er werden wie ein Wurm. Du, Tante Froni, da kommt ein kleiner Wurm. Der soll nur kommen. Den werde ich so auseinandernehmen, dass ihn kein Chirurg mehr zusammenflicken kann. Ich gern dein Herz klopfen. Oh, wir haben Besuch. Recht schönen guten Tag, schönes Fräulein. Thomas, grüß dich. Grüß dich, Onkel Xaver. Hallo, Wawe. Die Dame kommt mir sehr bekannt vor. Früher hast du mit dem Essen auf mich gewartet. Ha? Du wirst in dem Haus keinen Bissen mehr zum Essen kriegen. Das macht nichts, das andere trinke ich dann. Du Vervielfältigungsmaschine! Was? Also, Veronika, gell? Du weißt, über das Thema haben wir uns lange genug darüber unterhalten und bereits abgehakt. Ja. Gell? Über dieses Thema schon. Aber jetzt ist ein neues dazugekommen. Was? Deine uneheliche Tochter. Was? Da, lies. Und dann mach dich bereit zum Sterben. Das ist meine uneheliche Tochter? Ja. Ja, wer hat denn da für mich arbeiten lassen? Sagen wir mal. Liebstes Kind, ja, das stimmt, das ist ein sehr liebes Kind. Wenn du diesen Brief liest, habe ich längst meinen Friedrich gefunden. Was am Friedrich? Onkel Xaver, das heißt Frieden. Frieden. Die hat am Frieden verloren gehabt, jetzt hast du ihn wieder gefunden. Ja? Ich möchte darum das Geheimnis um deinen Vater nicht länger verstehen. Dein Vater heißt Xaver. Was? Ja, so eine Niedertracht, ja, so eine Gemeinheit. Da hat sich einer für mich ausgegeben. Ich kenne keine Walli Brandstätter. Und in Bachhausen war ich niemals mit meiner Partei zur Tagung. Weil du das jetzt sagst, fällt's mir auf. Was? Ihr habt's niemals in Bachhausen getaucht. Noch nie. Vielleicht wart's in der Nähe oder Ich meine in der Gegend. Nähe, ich weiß gar nicht, wo das Bachhausen überhaupt liegt. Onkel Xaver, ich weiß schon, wo das Bachhausen liegt. Der Papa hat mir schon oft von diesem Ort erzählt, wo er ganz, ganz schöne Stunden verlebt hat. Ach, da schau her. Ja, da geht mir eine ganze Stallbeleuchtung auf. Dein Vater war dieser Schweinehund, der sich für mich ausgegeben hat. Na, der kann was erleben. Der wird gestraft von mir. Der muss 100 Liter von dem Kaffee saufen. Das weiß ich. Du kannst gleich zum Kochen anfangen, da kommt er nämlich schon. Ja, der kommt mir gerade recht. Ah, da ist ja unser missratener Herr Sohn. Aber man kann über alles in Ruhe reden. Wie oft habe ich zu dir schon gesagt, dass du dieses Haus nicht mehr zu betreten hast? Du hast es notwendig, hier eine große Klappe zu führen. Dabei bist du um keinen Deut besser als wie ich. Und da steht der Beweis. Walli, du hast aber gut gehalten. Was? Also, wenn das kein Geständnis war, dann weiß ich es nicht mehr. Also ich kenne mich jetzt überhaupt nicht mehr aus. Dann werde ich dir das sagen, meine liebe Fanny. Dort steht die uneheliche Tochter deines Mannes, der sie in meinem Namen gezeugt hat. Was? Und was das Schlimmste dabei ist, ich hab nicht einmal was gehabt davon. Das ist nicht wahr, Balduin. Sag, dass das nicht wahr Das ist. ist sicher wahr, ich hab wirklich nichts gehabt davon. Aber man kann doch über alles in Ruhe reden. Fanny, das ist wirklich die Wahrheit. Die Susanne Brandstätter ist die uneheliche Tochter von deinem Mann. Ja. Mir ist das alles so peinlich. War ich doch niemals hergekommen. Dann bleib nur da. Das überlebe ich nicht. Versprichst mir das? Ganz Knippelsbrunn wird mit den Fingern auf uns deuten. Sieht euch ganz recht, uns ist die letzten Tage auch nicht anders gegangen.
Na wart, komm du nur heim. Ja, aber man kann doch über alles in Ruhe reden. Mir ist das wirklich alles peinlich. War ich doch nur nicht hergekommen. Aber Susanne, dir braucht das überhaupt nicht peinlich sein. Du kannst ja nichts dafür. Und ich freue mich wahnsinnig, dass ich eine Schwester habe. Wirklich, Thomas? Und wie? Das ist nett. Nein. Doch, schau her. Herzlichen Glückwunsch. Hat also der Vater doch nur die richtige Braut für dich gefunden, ja? Claudia, du brauchst überhaupt nicht eifersüchtig sein. Schau, das ist meine Schwester, die Susanne. Deine Schwester. Dann hast du also plötzlich eine Schwester. Warum nicht auch noch einen Bruder? Du Luder. Das ist wirklich seine Schwester. Okay, dann hat also die Fanny plötzlich ein Kind gekriegt. Und noch dazu ein Erwachsenes. Ja. Das müssen wir ja am Papst melden, dass bei uns nur Wunder passieren. Hoffentlich ist er daheim, der ist ja laufend unterwegs. Ne? Ja, außerdem hat nicht die Fanny das Kind bekommen, sondern ihr Mann, der Baldrian. Der Balduin. Jawohl. Aber der hat auch keine Chance mehr, Bürgermeister zu werden. Keine reine Weste, kein Bürgermeister. So streng sind hier die Bräuche. Und wen wählen wir nachher zum Bürgermeister? Ja, mich natürlich. Lieber Gott, verschone uns von Sturm und Wind und von Weibern, die wie die Zenzi sind. Moment mal. Die weißeste Weste von ganz Knippelsbrunn hab immer noch ich. Da bist du ja, ich such dich überall. Ja. Du hast die Schlüssel mitgenommen. Ich muss doch unser Geschäft in Rumshausen noch absperren. Was habt ihr denn für ein Geschäft? Ja, uns gehört doch der Sexladen da.